Hi guys, today I will show you another intuitive painting, and one of my things I do just to, when I start something, most of the times I'm not having an idea or don't plan, but when I really don't even know what type of thing I will create, and will it be a card, will it be painting, whatever, I work with paint, my fingers, and on a substrate with paint, and yeah, and I just enjoy that. And at some stage, I then know where I have to go. I just go with the flow. And I start here with white in the background and some black, what I really very thinly go in, that I get a very light gray, and I mix that together, or I blend it onto that background. And in that I work with other paint and work it into the wet paint, so that I will have a light color mix in the background, very light. Hallo ihr Lieben, ich werde euch heute zeigen, was ich eben so besonders gerne mache, so intuitives Zeichnen, nicht malen. Das ist einfach, ja, wenn ich so überhaupt kann, ich meine, meistens plane ich ja nichts, aber wenn ich so gar nichts im Kopf habe, dann mache ich immer, setze ich mich hin, nehme mir irgendwas, worauf ich arbeite. Das ist eigentlich relativ wurscht, was das ist, nur eben Farbe. Dann habe ich Farbe neben mir und dann tauche ich meine Finger ein und lege los. Das ist so dieser direkte Kontakt mit der Farbe, das ist für mich einfach sehr inspirierend, und das ist einfach wunderschön. Und das gibt mir ganz viel, und das vor allen Dingen gibt mir das ganz viele Ideen. Ich habe jetzt mit dem Weiß angefangen, ganz fett aufgetragen mit den Fingern, und Schwarz ganz leicht eingearbeitet, dass ich so ein bisschen Grau bekommen habe. Und dann eben in die noch nassen Farben habe ich hier angefangen mit Türkis und meinen High Flows hier mit den fluoreszierenden, mit den Neonfarben. Einfach, weil ich es liebe. Ich liebe sie einfach, ja. Und so dieser, wie gesagt, der direkte Kontakt mit den Farben, das macht irgendwas mit mir. Und ab irgendeinem Zeitpunkt fange ich dann wirklich an, dem Flow zu folgen. Einfach diesen Lauf, den ich dann habe. Da führt eins zum anderen. So, jetzt hier die Farbe ist natürlich nicht trocken, und die wollte ich jetzt mit dieser Farbrolle verblenden, einfach auseinander, was immer auch, ja, verbreitern, verblenden, platt machen. Ich habe es einfach platt gemacht, nein. Ich habe noch ein bisschen andere Farbe genommen, so was ich über hatte hier auf meinem Blatt, nehme das auf mit dem Roller und gehe dann drüber und habe dann meinen Hintergrund. At some point I went with my brayer over it and squished the still wet paint under the brayer, so I blended out, and then I used all the leftover paint on my sheet of paper there and put it on again. So, and then I looked at it and I thought, yep, that looks like a winter scenery, doesn't it? And use here my palette knives to press it into the gesso and press it down onto my page, and that looks like trees, doesn't it? So, and that's what I thought. And the white here, the gesso, I put down first, that the paint I will use later show up much better, that I have a much better coverage. Ich habe dann, als das trocken war, geguckt und gesagt, das sieht aus wie so eine winterliche Szene. Und dann habe ich mich entschlossen, meine Palettenmesser hier zu nehmen, und gerade diese tropfenförmigen, die habe ich dann in Gesso getupft und dann aufgebracht hier auf den Hintergrund, einfach um auch eine bessere Deckung zu haben dann, wenn ich die Farbe benutze, weil diese Palettenmesser, die haben einfach so eine schöne Form, die erinnert mich immer wieder an Bäume. Abstrakt, aber immerhin Bäume. So, wie gesagt, Gesso erst, dass ich eine schöne Deckung kriege mit meinen Neon-Colorn, Farben, und benutze eben das Pink und jetzt so ein kleines bisschen Orange noch, weil ich ja auch im Hintergrund etwas Orange habe, das ich dann hier einfach aufgreife.
You know, I'm using my high flows here in orange and pink. Well, first pink and then a bit of orange just to pick up the orange I have there still left in the background. And that's why I wanted to have both colors. And I go on with the foreground. You know, it was a tiny bit yeah, pale, but before, of course, you can see I will ground my trees here. That's what I do with the palette knife as well, and a bit of black, just create some lines. But as I said, in the foreground, to me it was a tiny bit pale, and I thought I need to change that. And I use this new, yeah, this green color I have from Liquitex, and again I go to some lines here, sketchy lines around my trees with an inked pen. Yeah, of course. But as again with the green color I have from Liquitex, the new color I discovered earlier, and I really like this color, so I go in with the palette knife here, and the white in the middle, that what I will keep, the very light areas, this green goes at the edges. So, und dann habe ich hier, wie ihr gesehen habt, habe ich hier noch die Bäume geerdet und ein bisschen sketchy Lines drumherum gepackt. Und im Vordergrund war mir das einfach auch so ein bisschen zu blass. Und dann habe ich mir gedacht, nimmst du hier diese neue grüne Farbe, die ich habe von Liquitex. Die finde ich einfach sehr interessant, und habe dann auch mit dem Palettenmesser das Ganze hier verteilt. In der Mitte das Helle, das wollte ich definitiv so lassen. So was weiß ich, so halb schneebedeckte Felder hatte ich da in meiner Fantasie. Und deswegen nur so an den Kanten. Und die Bäume habe ich jetzt nochmal verstärkt hier mit meinem Feintipp schwarzen Farbe, die ich da drin habe. Und scribble hier noch so ein paar Wörter drunter. You know, I go around with my fine tip here and black acrylic paint, enhance the trees, and I scribble something underneath on that line. And you can see I've done in the background on top, I've done some mountains. I forgot to put or to press the record button, so sorry about that, but that happens. So, but you can see it now very easy with a bit of blue and white with my palette knife, and that's it. That makes the winter scenery perfect. Ihr habt ja gesehen, ich habe jetzt im Hintergrund, da sind jetzt die Berge plötzlich aufgetaucht. Ich habe die ganz vergessen, auf den Knopf zu drücken. Habe ich einfach die aufgenommen. Aber ganz einfach mit einem Palettenknife, Messer und dann ein bisschen blau und weiß. Das war's. Ja, im Prinzip war es das jetzt. Das ist das Wort New Beginning. A New Beginning, genau. Ein neuer Anfang. Und das ist ja immer das, was so Winter ist. Das leitet dich ja zum neuen Anfang, zum Frühling. Und das hoffe ich, haben wir bald. Okay, und das war's dann schon. Das Close-Up kommt. Guys, the Close-Up is coming now. And just these chit-chat stickers, and it's a new beginning. So that's what I thought. You know, the winter is always lead into spring, and that where everything starts. Yay. Hoping for an early spring, but okay, so this is the close up. I say thanks so very much for watching. I hope you like it, and if so, please leave me a thumbs up, and a comment would be very much appreciated. I hope I see you soon with my next project. Until then, I wish you a fantastic time, and don't forget to stay creative. Bye bye, guys. Ihr Lieben, ich danke euch ganz, ganz herzlich fürs Schauen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn dem so ist, lasst mir doch einen Daumen hoch da, und einen Kommentar würde ich mich riesig drüber freuen. Ich hoffe, ich sehe euch ganz, ganz, ganz bald wieder mit meinem nächsten Projekt. Bis dahin wünsche ich euch eine wunderschöne Zeit, aber bitte vergesst nie, bleibt kreativ. Also bis dahin, macht's gut, tschüssi.